Nice! Ich hab auch ja, genau. Machen wir selber Vollspeis. Die Ravioli sind noch immer hinten, oder? Ja. Wie viel Stück? Sag Stück. 4 Stück würde ich dann brauchen. Ganz gut, zweimal das, zweimal das. Danke Stefan. Naprawdę wielkie dzięki. Sorry, nie mam czasu. Aber hier, wir haben nicht einmal eine Bestellung erlebt, ist eigentlich nicht nur der Tisch. Du weißt gar nicht, was geht's? Ja, also wenn ich Abends wollen Sie. Wie viele Personen? 2 Personen. 2 Personen. Aber ich gesagt, wir haben noch ohne Was? Die Vegetarier, Veganer, glutenfrei, glutenfrei? Ist mal nichts, oder? richtig. Wenn die alles essen, hätte ich vorgeschlagen, zweimal geschmortes Reh, ja? Entschuldigung, Pultreh.